und den Glauben betrifft, sie haben sich sehr bemüht darum und deswegen hat Gott dies auch im Koran erwähnt. Die zwei Verse, die ich angesprochen habe, die lese ich vor. Gott sagt im Koran, erst kommt das in Arabisch und dann anschließend wird das übersetzt. Das ist eine Ayat aus Surah Al-Kahf. Als einige Jugendliche sich in einer Höhle versteckten und sagten, O Gott, gib uns Gnade von dir und leite uns in unsere Angelegenheit. Und dann nach 2 Versen heißt es, Nahnu naqussu alayka. Es heißt, wir haben dir deren Kunde mit Wahrheit vorgetragen. Wahrlich, diese einige Jugendliche haben Gott geglaubt und wir haben sie fortkommen lassen an Rechtleitung. Warabatna ala qulubihim. Weiter heißt es in diesem Vers. Und wir haben ihre Herzen gestärkt, als sie standen und sie sagten, unser Herr ist der Herr des Himmels und der Erde und wir werden niemand verehren außer ihm. Wenn wir das täten, dann würden wir Übertreter sein. Deswegen, was die Einheit Gottes betrifft, haben sie sich darum bemüht, sie haben Verfolgung erduldet und zu Gott gebetet. Gott möge aus seiner Gnade sie befähigen, an der Einheit Gottes festzuhalten und diesen Weg zu beschreiten. Und in den Versen des Korans davor steht, dass die Christen heute die Einheit Gottes verlassen haben und einen Sohn Gottes ersonnen haben, was mit der ursprünglichen Lehre des Christentums nichts zu tun hat. Das ist so gefährlich, dass sie dazu führen wird, dass sie bestraft werden. Die wahre Lehre, wofür die Christen Opfer brachten, war nicht die Dreieinigkeit, sondern die Einheit Gottes. Und Gott sagt dann, wenn sie glauben und weil sie glaubten und weil sie überzeugt waren, wurde ihnen Leitung gegeben und sie haben die Einheit Gottes verkündet. Das haben sie gemieden und sie waren dessen überdrüssig, einen anderen Gott neben Gott zu nehmen. Und im Laufe der Zeit hat das Christentum die Form der Trinität angenommen. Als das Christentum oder die Leitung des Christentums in die Hände von Leuten kam, die nicht richtig waren, und die Weltlichkeit hat sozusagen ihren Glauben in Beschlag genommen. Diejenigen, die hier diese Beigesellung begehen, sie werden vor der Strafe des Feuers gewarnt. Also das waren Jugendliche, die sich gekümmert haben um den Glauben, und Gott hat wegen dieses Glaubens
Sie, weil sie vor den ungerechten Führern, Regenten ihren Glauben verteidigt haben. Gott hat sie auf der Rechtleitung erhalten. Sie haben sich nicht um weltliche Belohnung gekümmert. Gott sagt im Koran, diese einige Jugendliche, wie haben wir sie behandelt wegen ihres Glaubens? Wir haben sie an Rechtleitung vorkommen lassen und wir haben ihre Herzen gestärkt. Und diese Entwicklung der Leitung hat dazu geführt, dass sie mit Mut und Courage gegenüber den Regenten, ungerechten Regenten sagten, dass sie niemanden anbeten neben Allah. Sie können auf ihre Rechte verzichten, ihr Leben lassen. Sie können das Leben der Verwandten opfern, aber sie können die Einheit Gottes nicht verlassen. Und das ist das Beispiel dieser Gläubigen, das uns gegeben wird. Ihre Rangstufe an Glaube war nicht derjenige, den Gott uns durch seine Gnade in der Zeit des heiligen Propheten Muhammad gezeigt hat. Und es ist also eine Forderung an uns, dass wir für die Einheit Gottes bereit sind, Lebenszeit, Ehre und Vermögen zu spenden und dieses Versprechen immer halten und keine weltlichen Interessen sollten uns daran hindern. Wenn wir die Beispiele von der Verfolgung der Menschen sehen, die im Namen Gottes verfolgt werden, dann denken wir auch an die Ahmadis in Pakistan. Heute die Ahmadis in Pakistan werden körperlich und mental gefoltert, aber sie opfern auch ihr Vermögen. Und auch in arabischen Ländern gibt es Ahmadis, die von Tag zu Tag zunehmen, und jeden Tag bekommen wir Briefe von arabischen Ahmadis, die beitreten wollen, von Leuten, die beitreten wollen. Und diese haben auch Schwierigkeiten in ihren Ländern und sie leben auch wie die Ashab-e Kahf. Und sie in Pakistan sind offene Mitglieder der Jamaat, die verstecken ihren Glauben nicht. Aber für Neue in arabischen Ländern ist das sehr schwierig. Die Mehrheit von den Beigetretenen sind sehr begeistert und haben einen starken Glauben, aber manche sind auch schwach. Und es ist notwendig für die Stabilität der Jamaat, dass man nicht sich versammelt oder dass man nicht zusammen Jumma betet oder sich trifft. Und aus Arabien hört man dann von ihnen Briefe voller Ungeduld und Unruhe. Wie lange müssen wir noch warten? Und ich gebe Ihnen immer das Beispiel von Ashab-e Kahf.
diese Tage werden ändern, und das ist die Geschichte der Propheten, zeigt uns, dass die Zeiten sich ändern. Die Ahmadis in den muslimischen Ländern, die unruhig werden, weil sie quasi im Hintergrund ihre Treffen veranstalten und Jumma. Ich sage Ihnen, Sie haben noch nicht die Ijtamaat unter der Leitung des Khalifa genossen. Sie wissen nicht, wie das ist, an solchen Ijtamaat teilzunehmen, aber die Ahmadis in Pakistan haben das getan, und seit 28 Jahren wird ihnen das Recht der Ijtama verwehrt, und sie so lange einem solchen Verbot ausgesetzt zu sein, ist keine Kleinigkeit. Männer, Frauen, Kinder sind seit 28 Jahren bereit, dieses Opfer zu leisten, aber diese Opfer werden nicht ewig dauern. Sie werden nicht länger als 300 Jahre dauern. Durch die Gnade Allahs werden diese Opfer uns rasant zum Erfolg und zum Sieg führen, und das tun sie immer noch bereits. Durch die Verfolgung in einigen Ländern konnte man den Fortschritt der Jamaat nicht aufhalten. Die Aufgabe der Jamaat ist es, die Botschaft des heiligen Propheten an die Enden der Welt zu tragen und die Einheit Gottes wiederherzustellen. Und durch diese Restriktionen und Verfolgung wird man diese Arbeit nicht aufgeben. Und die Jamaat sieht jeden Tag aufs neue Fortschritte. Vor ein paar Tagen wurde in Irland der Grundstein für eine Moschee gelegt, und dieses Land ist sehr christlich geprägt, immer noch. Und die Beziehung zur Kirche ist noch stark, obwohl in vielen Ländern Europas das Interesse an der Religion nicht mehr in dem Maße besteht. Dieses Land, das wie ein Ende der Erde ist, hier einen Grundstein für eine Moschee zu legen, und da gab es auch einen Empfang in einem Hotel, wo viele Intellektuelle da waren, auch Parlamentsmitglieder da waren, auch Staatsbeamte, Professoren und Lehrer und Menschen aus verschiedenen Bereichen des Lebens haben daran teilgenommen. Der Bürgermeister und es waren auch Fahrer da, und ich hatte da die Gelegenheit, die schöne Lehre des Islams dort zu präsentieren, und das wurde in den Fernsehen und in den Medien gezeigt auf sehr schöne Weise. Und Hunderttausende von Menschen haben die Botschaft des Islams erhalten auf diese Weise. Wenn man auf der einen Seite versucht, die Jamaat zu verfolgen, dann auf der anderen Seite gibt es neue Wege der Verkündung für die Jamaat. In Irland ist die Jamaat noch sehr klein. Die Mehrheit sind Jugendliche durch die Gnade Allahs. Sie ist sehr aktiv. Aber da sie aktiv sind, haben sie auch gute Beziehungen, und durch diese Veranstaltung werden sie noch mehr um Kontakte bemühen, und sie werden neue Wege beschreiten. Wenn diese Bereitschaft für den Dienst erhalten bleibt,
dann werden diese einige Diener des Mahdis, des Messias, des heiligen Propheten Muhammad